Ein oder zwei Esel, Gedicht von Roman Herbert. Ein Esel tritt mit seinem Huf und sagt, das sei sein Hauptberuf. Er meckert dabei störrisch, frech und redet wirres, hohles Blech. Die Dornen sind sein Lieblingsplatz. Er ihnt, ahnt jeden Satz. Er frisst Dummheit, fühlt sich schlau. Sein Name lautet Meister Grau. Ein Esel nutzt die meiste Zeit für ausgedehntes Mist und Streit. Verleugnet alles, was sich regt und eine andere Meinung pflegt. Er selber sei ein großer Geist. Das denkt er sich, was glatt beweist. Wie's eselhaft er von sich denkt, da er sich selber Glauben schenkt. Du meinst vielleicht, oder ihr meint vielleicht, ich spreche nur von einem Esel. Keine Spur. Ich meine nicht das arme Tier. Es ist missbraucht zum Schimpfwort hier. Ihr denkt, dass ich ein Esel sei. Ihr habt recht. Jetzt sind wir zwei.